人生は釣りと同じ、焦りは禁物だ。何をするにしても急いではならん。若い頃はわしもお前さんと同じで、いつも自分を証明したいと思っていた。だが後々物事の全てが思うようにはいかず、心を落ち着かせてこそ前に進めるのだと気づいた。お前さんはまだ若い、辛抱強く自分を信じなさい。見えるもので自分の価値を証明しなくてもいいんだ。Gのやつはどこに行ったんだ。こんなに経っても会いに来んとは。忙しいのかもしれませんね。今度来るとき、出来たての魚スープを持ってこなかったら入れてやらんわい。何を思い出したか知らないけど、牢獄ならたっぷり時間はあるわよ。あ、忘れるところだった。もしファドゥイに今日のことを知られたら、牢獄も安全とは限らなくなる。ニットを追うなら、しっぺ返しを食らうつもりだね。でも今、もう一つだけチャンスをあげるわ。Sie und Yusupov werden von Yelans und der Gildin abgeführt. Ich werde jetzt sehr busy sein, also morgen Morgen wieder in der Gansho-Chasse treffen. Diese Bakuyak werde ich die Menschen herausnehmen. Danach werde ich einen Menschen besuchen. Sind die Hilfsmittel da? Nein, es gibt Gefahren, also sollten wir uns wie solche Spezialisten kümmern. Na dann sei vorsichtig, Yelan. Beruhigen Sie sich.向こうが協力してくれれば、ただの交渉に過ぎないわ。それじゃあまた明日。早く休みなさいね。Bis morgen. Hat sie ihm noch irgendwas zugesteckt? Eben am Ende? Das wirkte so ein bisschen so, ne? Ah ne, von hier sind wir gekommen. Nur mal ein bisschen abklappern hier. Vielleicht versteckt sich ja noch irgendwo irgendwie irgendwas. Ha! Sieht aber nicht so aus.Dahinter noch? Nö. Aber ein schönes, schönes kleines Plätzchen hier unten, finde ich eigentlich. Könnte man zwar noch ein bisschen aufräumen, noch ein bisschen aufhübschen, aber ansonsten ganz gemütlich. So, dann gehen wir mal zurück. Warte bis nach 8 Uhr am nächsten Tag, okay?Oh, das ist ja easy. Kurz vor Mitternacht, beste Zeit, um die Zeit vorzudrehen. Also, wo dürfen wir hin? In die Teestube. Mal gucken, wie der Onkelchan diese unschönen Nachrichten aufnimmt. Oder ob er vielleicht sogar schon tatsächlich was befürchtet hat.Weiß nicht. Er hat am Ende so, eben in der Zwischensequenz, hat am Ende so ein bisschen nach rechts geguckt, kurz bevor hier Dingens die Treppe runtergegangen ist wieder. Als ob er irgendwie schon vielleicht was geahnt hätte oder so, ich weiß nicht. Mal gucken. Doku wa mou tori nozoki mashita. Oh, Baizu. Shikashi, Doku-so ni okasareta karada wa itchou isseki ni wa kaifuku shimasen. Byakujutsu-sensei, chichi wa? Go shinpai naku.処方通りの薬を毎日続けて服用すれば、長くとも2、3年で全開するでしょう。発見が早かったのが幸いでしたね。あと数日遅れていたら、毒素が臓腑にまで行き届き、危ない状況になっていたかもしれません。まさかこれほど希少な毒物を手に入れるとは。ファリュイの奴らめ、よほど広いツテを持ってるようだな。だが私たちに出くわしてしまうとは、奴らも運が悪い。それでは天王寺、我々はこれで失礼します。数日はあまり動かず、しっかり休息をとってください。ああ、分かってるよ。ありがとう。来てくれたか。
今回のことは本当にありがとう。後で茶を入れよう。お前さんたちにもわしの腕前を味わってもらわんとな。Ah, geht's dir denn schon besser? Nur nicht überhasten hier. Ah, 前は気力が衰えてきていると感じていたんだが、今は随分頭がはっきりしてきたよ。そうなると、点数後継者の選考もそれほど急ぐ必要がなくなったわね。エラン、来たのか。事の処理がだいぶ終わったから、暇を見つけて状況を見に来たの。依頼はこれで完了よ、天王寺。私から見て地位はこの座にはふさわしくない。でも官位と名伯は育成を試みてもいいと思うわ。ご苦労だった。はあ、人の心は変わりやすいというが、実際に身をもって経験するとやはり落ち込むものだ。オイラの気のせいか？なんだか天王寺、あんまり驚いてないように見えるぞ。天王寺を見くびらないこと。もしも本当に地位を信用して疑っていなかったら、私に視察官なんて依頼しなかったわよ。普段の流れだったら、実は月海亭が視察を担当するの。そうよね、天王寺。ああ、本音を言えば心の底からあいつを信じたかったが、わしは天数という立場に責任を負わなければならない。実は地位と知り合ったばかりの頃、あいつがわしに近づいた目的について疑い、裏でいろんな調査をしたことがある。出た結論は、当時のあいつに体などなかったということだった。わしをただ普通の長友として扱っていたんだ。いつからあいつまで変わってしまったんだ。Ja, wenn das alles nicht passiert wäre, aber es ist leider passiert. あいつを直接推薦する考えはなかったが、正々堂々の勝負をさせるつもりはあったよ。出生と名簿、多くの者が重んじることだが、わしにとってはあまり重要ではない。わしが天数になったばかりの頃も名声なんてなかった。関羽お姉様が間に入ってくださって、やっと解決できたなんてことが多々あったんだ。わしが本当に評価していたのは、あの子の賢くて負けず嫌いなところだったのさ。確かに地位は賢くて慎重な人だわ。情報から見るとパドゥイ側は彼に対してあまり警戒していなかった。でも一方、地位は毒を盛るために入念な準備をしていた。彼が選んだ新月剣の強いお酒は、その強烈な辛さで毒薬の酸味を隠すことができるの。ファドゥイの役人が程よく酔い、最も油断している瞬間を見計らって毒を盛った。彼は買っておいた酒壺の中に毒を隠す段取りをつけていた。壺の中の酒が減った後、何食わぬ顔で壺を振れば仕切りの中の毒薬が酒に入る。その後、地位の所持品からは解毒薬も見つかったわ。もしもファドゥイの役人が疑いを示したら、地位も一緒に毒酒を飲んで機会を見計らって解毒薬を飲むつもりだったのね。でも毒薬は体を侵すんじゃないのか？ええ、もし本当に毒酒を飲んでいたら、たとえ解毒薬を服用しても大きな後遺症が残ったでしょうね。自分自身に対しても彼は躊躇しなかった。地位は今どうなってる？牢獄にいるわ。縁妃の言葉を借りれば、この世の全ての罪にはそれ相応の代価を支払うべきだから。でも彼はこちらに協力的な態度で交渉を断らなかった。だから私も警備を増やし、彼が投獄されている間の身の安全を守っているわけ。裏で手を下そうとするファドゥイから彼を守るためにね。交渉？あ、チーを逮捕した時にイランがチーに言った話か？ええ、私はチーにはあまり興味ない。もし今回の出来事が
チートスと関係していなければ途中で部下に任せてもよかったの。でもファドゥイと関係しているとなれば話は面白くなってくる。大きな魚を捕まえられる気がするでしょ。捕まえられたのか。あと一歩のところで残念ながら逃げられてしまった。天王寺もイエランも何言ってるんだ。オイラ全然わからないぞ。チーはファドゥイと結託して天数の位置を狙ったでしょ。逆に言えばファドゥイは天数選考に干渉したことになる。あのユスポフというファドゥイの役人は私たちの手の中よ。地位の口実と合わせれば外交の場で攻めを続けられるわ。それにユスポフの副官であるティオファンも操れるわ。彼をファドゥイ内部に潜入させる駒として扱える。こういう駒は重要よ。肝心な場面ですごく役に立つんだから。Ja, gut durchdacht, ihr Lan. Schon die ganze Zeit geplant. Die nakereba hayaoki mo sezu. Watashi ga nan no tame ni isogashiku shite ta to omotta no? Ja, seikou shita no ka? Hanbun wa ne. Zenhan wa junchou ni itte, shiryou mo subete gyoukou sama ni watashita. Demo watashi tachi ga sesshoku shiyou to shita toki, Tiohan wa sude ni shissou shite ita. Subete no shoukou morotomo ne.対応がこれほど早かったのはおそらくファデュイの方もこちらに目を配らせているからだろうな。他のつてから得た情報ではファトゥス負傷が関与しているようだった。ファデュイの主力はこちらにいないから負傷もこれを遊び駒として扱ったのでしょう。ティオファンに逃げられたのは惜しかったけど、未だリーウェに目をつけているファトゥスが誰なのか分かった。私の今後の仕事にも方向ができたわ。そういえばイエラン、お前さんは天数を引き継ぐつもりはないのか？Den Pantalon oder wie er, oder Pantalone oder wie er heißt, den hatten wir vorher noch nicht gehabt, ne? Das ist ein neuer der Elf, ne? Bisher hatten wir ja nur Child gehabt, wir haben Senior gehabt, wir haben Scaramouche gehabt. Das waren bisher die einzigen drei, die wir von den insgesamt 12 kennengelernt haben.Kommt vielleicht jetzt in den nächsten ein, zwei Patches sogar neuer ins Spiel, wa? 何日か前に頑丈茶室でお前さんも興味を持っていたようだったろう。わしから見てお前さんの能力なら十分適任だ。あれね、もちろん冗談よ。私はやっぱり今の生活が好きなの。危険もスリルもあるし、そしてそれは暗部での行動だからよ。もし天数になったら暗闇にも危険にも首を突っ込めなくなるじゃない。さあ話はここまでにしましょう。私はもう行くわ。あと何日かしたら遠出するから事前に準備しておかないと。どこに行くんだ？もちろんまだ秘密よ。でも君たちのおせっかいな性格からすると今後も何かのトラブルに巻き込まれることになりそうね。次の危険な場所でまた会えるかもしれないわ。それまで決して油断しないこと。君たちを狙ってる勢力は結構な数よ。まだ何か質問があれば天王寺に聞いてちょうだい。今回の一件で天王寺も君たちに一つ借りができたんじゃないかしら。Ja, und da sind wir durch, würde ich sagen. Oder hat Herr Tian noch was zu sagen? 何か聞きたいことはあるか? Ja, guck mal, Pantalon hat hier auch noch drin. Dann fragen wir nochmal kurz aus. わしはかつて、地位を含めた3人に言ったことがある。策略は重要だが、それ以上に自らの本心を大切にしなければならない。チーとユスポフ大使は策士でありながら策に溺れ、互いを駒のように扱っていた。だがイエランとフシャの目からすれば、彼らはより大きな盤上に立たされた駒に過ぎない。策略に果てはない。対処できないなら関わらない方が、かえって物事がはっきり見えることがある。人は皆欲望を持っているが、それに支配されてはならない。
一時的な損失などにこだわらず、自らの心の思う方へ進めばいいんだ。何か聞きたいことはあるか？わしがエランと知り合ったばかりの頃、彼女はまだとても若かった。だがあの頃から彼女はとても力強い雰囲気をまとっていて、どこかつかめない性格だった。わしのある旧友がエランをこのように評価したことがある。笑っているように見えても目に微笑みは全くなく、とても危険な人物だと。だがわしからすればそこまで大げさに言うものでもない。少なくとも彼女はお互いに信頼し合う者を傷つけたりはしないよ。何か聞きたいことはあるか？Was mich jetzt noch interessiert über Pantalon. Ich weiß nicht so viel von den Elf der Fatui. Ich weiß aber, dass es allem Anschein nach nur zwei der Elf gibt, die halbwegs vernünftig sind. Und wenn man es so ausdrücken kann, und sag ich mal, die ihre Untergebenen nicht behandeln wie Nutzvieh. Das ist zum einen Child und zum anderen ist es noch ein anderer. Ich weiß aber nicht welcher. Ich glaube aber nicht, dass es dieser Pantalon ist. Ich glaube, das ist irgendein anderer gewesen. Bin mir aber nicht ganz sicher. Von daher bin ich gespannt, was er jetzt zu dem zu sagen hat. Fusha war Fadui 執行官第9席で、Fates の中で最も金を持つ者の一人だろう。だが彼の富はモラだけに限らない。やつは財に対して特別な理解を持っているんだ。彼の計画はこの世界の根本を揺るがす可能性がある。それ以上の情報はほとんど聞いたことがないな。もし今後そのような情報が必要になれば、行幸に聞いてみるといい。 Ich glaube, ich guck gleich mal. Das können wir auch nochmal schnell machen gleich. Mal schauen, vielleicht können wir tatsächlich die Jungen darauf ansprechen. 何か聞きたいことはあるか？Also, über den nächsten Tianshu, das ist die letzte Frage. イエランが言ったように、わしの体はほとんど回復している。あと何年かは持つだろう。これから数年かけて、徐々に仕事を他の者に引き継がせ、ゆっくりと後継者の育成をしようと思う。おっと、そういえば官位と名伯がまだ下で待ってたな。後で彼らともきちんと話をしなければ。Ja, mach das mal. Und wir gucken einmal kurz nach, ob Niwang da ist und ob sie mit sich reden lässt. Ich glaube nicht. Ich glaube, das ist nur wieder so, so loser Dialog, der darauf hinweist, dass man da ja hingehen und ansprechen könnte, aber in Wahrheit kann man es dann doch nicht. Okay, sie ist aber auch nicht hier.Schade. Und ich glaube, in die anderen Räume kommen wir nicht rein. Nö. Da stand sie vielleicht draußen. Ne, ist sie aber eigentlich gesehen. Oder ist sie hier oben irgendwo? Ne, da konnte ich es verlassen, ja. Ja. Irgendwo haben wir hier doch mal eine Tür gehabt. Das war, glaube ich, während der, war während ihrer Hangout-Quest gewesen, ja stimmt. Da konnte man mit ihr durch die Tür sprechen, aber nee, scheinbar ist sie nicht da. Also kann man wohl nicht mit ihr sprechen und noch ein paar mehr Informationen über Pantalon rauskitzeln. Schade. Naja, aber gut. Dann würde ich mal sagen, mit dem schönen Ausblick über Liyue, werde ich mich für den Moment wieder verabschieden. Mal schauen, wann wir uns das nächste Mal in Teyvat wiedersehen. 2.8 lässt ja noch, ich glaube, 3-4 Wochen auf sie warten. Mal gucken. Jetzt ist ja gerade hier Lan hier drin und Xiao. Danach kommt, glaube ich, nochmal für 3 Wochen jemand. Ich weiß gerade nicht mehr, wer. Ich glaube doch, Ito. Ito kommt noch, genau. Und dann, also in ungefähr 4,5 Wochen haben wir dann 2.8, was kommen wird. Ich weiß noch nicht so viel darüber. Ich weiß, dass ein neuer 4-Sterne-Charakter kommen soll. Das war... Oh Gott, wie hieß er? Chikanoin Haizu.
ein Animo Catalyst, soweit ich das jetzt mitgekriegt habe, wohl. Aber es soll wohl kein neuer 5-Sterne-Char kommen. Ich bin gespannt. Eigentlich müsste eine neue Archon-Quest kommen. Weil mit 2.8 wir nähern uns langsam Sumeru. Das dürfte er mit 3.0 bekommen. Ich bin mir nicht sicher, ob sie noch 2.9 dazwischen schieben oder ob sie tatsächlich von 2.8 direkt auf 3.0 springen. Es hängt tatsächlich davon ab, wie viel sie in 2.8 jetzt machen. Was da storytechnisch kommt. Weil sie müssen ja irgendwie einleiten, dass wir nach Sumeru rüberwandern. Ne? Ich weiß gar nicht, wo Sumeru liegt. Ich glaube, das ist irgendwo... Müsste, glaube ich, irgendwo hier... Also hier oben war, glaube ich, Fontaine hier in der Richtung. In dem Gebiet. Und ich glaube, hier irgendwo ist Sumeru gewesen. Und ich wüsste gar nicht, hier irgendwie anbindungstechnisch, wo das hier nach Sumeru gehen kann. Also hier, das sieht so ein bisschen so aus, als könnte man da lang. Aber ansonsten ist hier alles eigentlich relativ hoch oben gelegen auf Klippen und kein großartiger Weg, der da irgendwie durchführt, ne? Wie gesagt, hier gehe ich davon aus, dass da eigentlich Fontaine in dem Bereich ist. Also, aber da ist auch alles auf hohen Klippen. Also ich gehe mal davon aus, dass es irgendwo hier unten dann den Weg dahin geben wird. Ja, aber mal gucken. Das liegt ja noch in ein paar Wochen Zukunft. Ne? Ich denke mal, bis zum Rudas könnte das noch locker, ja, ich schätze mal vielleicht dreieinhalb Monate dauern, bis 3.0 dann rauskommt und wir uns auf den Weg machen in ein neues Gebiet. Da freue ich mich auch schon sehr drauf. Ich hoffe, dass mit... Ich weiß gar nicht. Ich hoffe ja, dass... Ich spare ja immer noch aus Sino. Das erwähne ich ja gefühlt dieses Mal. Ich hoffe, dass mit... ich bin mir nicht sicher, ob ich hoffe, dass er mit 3.0 kommt. Weil im Moment bin ich halt nur bei 287. Das wird noch nicht für C6 reichen. Wenn er mit 3.1 kommt wiederum, habe ich ja wieder einen kompletten Patch, wo ich nochmal 6 Wochen ansparen kann. Also, na, mal gucken. Lassen wir uns überraschen. Aber bis dahin würde ich mich dann erstmal für den Moment verabschieden. Wünsche euch allen noch einen guten Morgen, guten Mittag, guten Abend, guten Tag, was auch immer. Und hoffe, wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder in Genshin Impact oder bei irgendwas anderem, was ich dann vielleicht noch ausprobieren möchte. Ja, und bis dahin. Tschüss.